In der Weihnachtsbäckerei gibt es manche Leckereien. Zwischen mir und mich macht man zerknisch eine riesengroße Kleckerei. In der Weihnachtsbäckerei, in der Weihnachtsbäckerei. Hallo, hier ist nochmal Miriam aus Warberg. Heute mache ich einen Fruchtpunsch mit Apfelsaft, Orangen, Zimtstangen, Sternanis, ja, Weihnachtstee oder Gewürztee, braunen Zucker, wer es noch mag und wer es gern prozentig mag, auch gerne mit ein bisschen Rum. Orangen sind ausgepresst, der Sternanis drin. Die Zimtstange ist drin. Jetzt mache ich noch den Apfelsaft dazu. Schwupps. Und den Beutel mit dem Tee. Zack. Und das lasse ich jetzt fast kochen. Oder nur ein ganz bisschen kochen. Je nachdem. Inzwischen habe ich schon ein paar Gläser vorbereitet mit ein paar dekorativen Zitronenscheiben. Und ja, was auch ganz wichtig ist, wie ich finde, ist immer zwischendurch einmal probieren, ob es schon heiß wird. Ja, und B, ob süß genug ist. Mir leider nicht. Also mache ich noch einen Teelöffel braunen Zucker ran. So, jetzt habe ich den Papierlappen mit reingeschmissen, ganz wunderbar. Das sollte natürlich nicht passieren, aber ich glaube mal, es stirbt auch niemand dran, wenn es mitschwimmt. So, nochmal probieren. Ja, kommt langsam. Das Ganze hat jetzt so, 2-3 Minuten durchgezogen. Bei mir ist diesmal der Teebeutel ein bisschen kaputt gegangen, deshalb habe ich da so viele kleine Stückchen drin schwimmen. Aber ja, sieht trotzdem sehr dekorativ aus, wie ich finde. Und wer keine Angst vor Fruchtfleisch aus den gepressten Orangen hat, der stört sich bestimmt auch nicht an ein paar kleinen Teestückchen. Oh je, und ich habe noch gar keinen Schnaps drin. Ja, das lässt sich doch optisch ganz gut ansehen. Schmecken tut es übrigens auch. Ich habe natürlich schon mal probiert. Einmal ist die Variante mit Rum und einmal ist die Variante für Kinder und Autofahrer. Ohne Rum ist wirklich sehr lecker, geht auch ganz fix. Und ja, was bleibt noch zu sagen? Nochmal schöne Weihnachten für euch alle. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it someone special. Last Christmas I gave you my heart.
I give it.